Hallo und herzlich willkommen zu diesem Einblick in die Jubiläumsausgabe der Channeled News. Ich freue mich, dass du dir diesen Augenblick Zeit nimmst und hier mitlauschst. Ich danke dir. Ich wünsche dir viel Vergnügen. Deine Adriana. Guten Abend. Guten Abend, schöne Seele, und herzlich willkommen zu dieser Ausgabe, der Jubiläumsausgabe, den Channeled News Nummer 50. Wow, das ist ja vielleicht mal was. Ich freue mich riesig, wirklich riesig über dieses Jubiläum. Es ist ein ganz besonderes Gefühl. Danke, dass du heute hier mit dabei bist. Für diejenigen von euch, die das erste Mal hier mit dabei sind, mein Name ist Adriana Meisser und ich arbeite seit über 17 Jahren als Coach und Channel-Medium. Und eben diese Channeled News, die einmal monatlich immer am 25. des Monats stattfinden, sind eine ganz besondere Angelegenheit für mich. Und heute soll es auch ein bisschen Platz haben, dass ich euch mal so ein bisschen die Hintergründe erzähle von diesen technischen Elementen. Denn diejenigen von euch, die uns schon eine Weile verfolgen oder folgen, haben mitbekommen, dass da immer mal wieder manchmal auch ganz schön witzige Sachen passieren. Wie zum Beispiel, dass eine Kamera umfällt oder langsam irgendwo runtergeht, dass Ton nicht funktioniert oder Bild eben nicht rechtens ist. Oder dass E-Mails nicht ankommen. Das sind so die Tücken der Technik, wenn man online tätig ist. Und eine Sache ist auch noch, wenn ich etwas sage, bis das bei dir ankommt, dauert das mit Verzögerung, weil das halt über die ganzen Leitungen sozusagen bis zu dir durch muss, bis zu einer Minute. Also das heißt, ich sage was und bis zu einer Minute später kommt das bei dir an, sprich, habe ich dann Reaktion von dir. Wenn ich also frage, was ich jetzt tue, kannst du mich hören, kannst du mich sehen, läuft hier alles, dann könnte ich jetzt eine ganze Minute still sein, bis ich von dir Antwort bekomme. Oder ich plappere einfach noch so ein bisschen vor mich her. Das ist eher so ein bisschen mein Naturell. Ich denke, eben, du kennst mich ja so. Also, dann sagt mal an. Funktioniert heute Abend alles? Würde mich riesig freuen, denn wir haben im Team wieder diverse Neuerungen unternommen, sind immer dabei, das Bestmöglichste für uns alle zu arrangieren. Handarbeit ist da mit im Spiel und ich kann einfach da nur mein herzlichstes Dankeschön an das Team im Hintergrund ausrichten, das immer da ist und ständig ihr sein Bestes gibt. Also danke an euch alle drei. Ja, wir sind unterdessen 3, sprich mit mir 4 in diesem ganzen Quartett. Plus Saint-Germain. Wow, schon 5. Gut, jetzt will ich da mal kurz einen Blick in Chat heischen. Mal sehen, ob man da eben meine Frage beantwortet hat innerhalb dieser Minute. Und wie ich sehen kann, darf ich da von diversen wunderbaren Seelen lesen. Alles gut? Ja, das ist ja mal schön. Besten Dank für eure Antworten. Ja, ihr Lieben, heute ist wie gesagt ein besonderer Augenblick. 50 Channeled News. 50 Mal für mich persönlich Aufregung, manchmal ohne Ende, 50 Mal Herzklopfen, 50 Mal unglaubliche Vorfreude, denn auch wenn ich vielleicht nicht immer so danach ausschaue, aber ich bin manchmal mit unglaublichem Herzklopfen so richtig Lampenfieber fast gepeinigt vor solchen Events. Auch wenn ich das eben schon eine ganze Weile mache, es ist jedes Mal eine Herausforderung, weil man einfach nie genau weiß, was physisch, technisch alles eben passieren kann, läuft's rund, funktioniert's. Und natürlich auch die Verbindung mit der geistigen Welt. Das ist schon eine Herausforderung für mich, so ganz, ganz loslassen zu können. Jedes Mal. Und das vor laufender Kamera, ja, finde ich also nicht immer gleich angenehm oder gibt so Augenblicke, wo mir das eben schwerer fällt. Und mir geht's wie dir, liebe Seele. Ich habe gute Tage, ich habe schlechtere Tage. Es ist einfach immer wieder mal viel los in unserem Leben.
Und trotzdem sind diese Channel News eben genau das, was mir so unglaublich am Herzen liegt, weil ich jedes Mal so ein bisschen über meine Gemütlichkeits-Komfortzone oder mich zurückzieh-Komfortzone schreiten darf und jedes Mal so viel Liebe aus der geistigen Welt dafür empfange. Deswegen möchte ich dir das auch gern ans Herz legen. Wenn es etwas gibt in deinem Leben, das dir auf der einen Seite unglaublich gefällt und auf der anderen Seite aber so ein bisschen Aufruhr in dir auslöst jedes Mal, prüfe gut, ob es schlussendlich nährend ist oder nicht. Und wenn es das ist, dann mach's. Und mach's immer wieder, denn der Segen aus der geistigen Welt ist unendlich groß. Nicht einfach beim Channeln jetzt exklusiv, sondern überhaupt. Wenn wir tun, wonach unser Herz schlägt, manchmal halt eben vor lauter Aufregung und Vorfreude ein bisschen mehr als sonst, aber grundsätzlich geh deinen Weg. Tu, was dir Freude macht. So oft wie nur möglich. Das Leben ist so kurz. Und du beschenkst uns Mitmenschen so sehr darüber, wenn du freudvoll gibst, was du uns geben kannst. Also ihr Lieben, so viel mal dazu. Und wir lassen uns überraschen, wie das mit den technischen Hintergrundelementen heute funktioniert. Wir werden sehen. Auf jeden Fall wünsche ich dir meinerseits jetzt viel Vergnügen. Möchte mich herzlich bedanken für die Zeit, die du dir nimmst, jetzt mit hier dabei zu sein. Und danke. Atme doch mit mir ein paar Mal tief, bewusst ein und aus. Wenn du magst, schließe deine Augen. Ich tue das auch. Du verpasst gerade nichts. Und atme bewusst tief hinein. Und fühle in dich hinein. Und lächle. Und lade die geistige Welt zu dir nach Hause jetzt ein. Oder wo auch immer du gerade bist. Und bleib ganz bei dir. Nimm aus diesen meinen Channelings bitte immer das mit, was für dich stimmig ist. Das ist ganz wichtig. Das ist Eigenverantwortung. Das ist Achtsamkeitstraining. Das ist gut. Gut für dich. Mitnehmen, was für dich stimmt, das andere mal stehen lassen. Vielleicht wirkt's nach. Vielleicht wirst du irgendwann gleicher Meinung sein und vielleicht auch nicht. Das ist völlig in Ordnung. Und jetzt wünsche ich dir viel Vergnügen. Danke, dass du hier bist. Ich grüße dich. Ich grüße dich aus der tiefsten und höchsten Ebene meines Seins. Ich bin Meister Graf von Saint-Germain und du, geliebte, wundervolle Seele, du bist ein Geschenk Gottes. Du bist die Freude des Lebens. Du bist der Traum deiner Seele. Du bist einfach wundervoll. Und mit du meine ich dein gesamtes Ich, nicht einfach die Persönlichkeit, in welche du tagtäglich dich hinein verstrickst und dich so oft und gerne auch in ihr verlierst. Nein, ich meine alles von dir. Wirklich alles. Weit über deine Physis, über deine Gedanken, über deine Aura hinaus, weit über das hinaus. Deine Seele, dein Bewusstsein ist rein. Ist Schöpfung, schöpferisch und sowohl einzigartig als auch durchaus individuell und trotzdem vom großen Ganzen mit eingebunden und Teil davon. Und über diesen Teil wollen wir uns heute ein bisschen unterhalten.
diesen großen Ganzen und den kleinen, zumindest den Teil, wie du klein dich selbst wahrnimmst. Und ich möchte dich noch einmal daran erinnern, wie wichtig es ist, besonders in diesem Jahr, dir treu zu bleiben, achtsam in der Welt mit dem zu sein, was gerade vor sich geht und bewusst und achtsam zu schöpfen. Weißt du, es kommen sehr spannende Zeiten auf euch zu, es verändert sich vieles und vieles geht augenblicklich in Bahnen hinein, die deinem Menschenverstand vielleicht nicht so viel Freude bereiten im ersten Augenblick. Ebenso auf den ersten Blick geht's, aus vielerlei Munde gesagt, in die falsche Richtung. Doch ich möchte dich herzlichst daran erinnern, dass deine Seele weiß, was sie tut, ganz egal, was dir begegnet, ganz egal, welchen Dingen du dich konfrontiert gegenüber siehst. Den Weg, den es zu gehen gilt, schiebt sich dir unter die Füße, wenn du gehst. Doch geh achtsam, geh bewusst und geh mit voller Hingabe an das Leben. Versuche nicht zu verurteilen, gegen etwas zu sein. Und trotzdem, erhebe deine Stimme, ermächtige dich selbst und geh den Weg deines tiefsten inneren Willens, denn das ist der Wille der Schöpfung. Alles, was du denkst, alles, was du fühlst, alles, was du tust und alles, was du sagst, beeinflusst das große Ganze, das wirklich große Ganze, die große, unendliche Schöpfung. Trotzdem bist du hier auf Erden in gewisser Weise in einer geschützten Umfeldrahmen eingebettet, in dem du Erfahrungen machen kannst, die endlich sind. Das heißt, du hast hier die Möglichkeit, Ursache und Wirkung zu erleben und zu erfahren, zu handeln und nochmal neu zu beginnen. Und all das nährt dein ganzes großes Sein, dein hohes Bewusstsein, macht es weise in diesem Sinne, noch weiser und beeinflusst in gleichem Maßen aber eben auch die ganze große Schöpfung. Ist das nicht wunderbar? Manche von euch werden sich jetzt fühlen, als ob eine unglaubliche Last auf ihren Schultern deswegen jetzt niederbrechen würde, denn so viel Verantwortung kann schon belastend sein, zu wissen, dass alles, was ich tue, alles, was ich denke, das große Ganze beeinflusst. Um Gottes Willen, mache ich denn das auch gut? Mache ich denn das richtig? Wo ist der Weg? Und genau das ist, was dieses Jahr dir möglich macht zu verstehen. Du bist der Weg. Lass das mal sacken. Spüre tief in diese Worte hinein, ich bin der Weg. Du. Das, was du tust, was du gehst, wohin du gehst, was du begehend schöpfst auf dieser Erde, macht dein Leben aus, ist Ursache, Wirkung, kommt auf dich zurück, ja. Doch alles ist gesinnt und gesegnet in Liebe. Das Leben ist keine Strafe. Nichts im Leben ist eine Strafe. Es ist stets eine Möglichkeit, neue Wege zu beschreiten. Gott, ein gutes Wort, ein lichtvolles Wort, das aber eine hohe Schwingung in sich birgt, wie viele andere, die dasselbe Energiefeld ausdrücken wollen, macht keine Fehler. Und wenn wir das ganz genau nehmen, dann beginnst du zu verstehen, dass du in dieser großen Schöpfung, in diesem Spiel auf diesem Planeten, das du manchmal so todernst nimmst, keine Fehler machen kannst, obwohl du sicherlich äußerst unangenehme Erfahrungen machen kannst hier. Unangenehm im Sinne von physisch oder mental, emotional, hoch anspruchsvoll.
schmerzhaft, schwer, eben unangenehm. Und dann kommt die geistige Welt und sagt, oh, das kann alles ganz leicht sein, nimm's mit Humor, nimm's leicht, das Leben ist Freude. Und da kann ich durchaus verstehen, dass es dir manchmal durch den Kopf geht, dass das Hohn sei, dass das von unserer Seite her leicht gesagt sei, seien wir ja nicht irdisch verstrickt in dieses karmische Rad. Ich weiß, glaub mir, ich weiß sehr gut. Ich bin wie du, Mensch, bin, weil ich Teil von dir bin, ich bin Teil der großen ganzen Schöpfung, genau wie du, also sind wir eins.